jetzt gib doch auf, Maku. Ich fall nicht runter und ich bin viel zu hoch oben für dich. Vielleicht habe ich ein, zwei überraschende Tricks auf Lager. Beim nächsten Mal hast du nicht solches Glück. Es gibt kein nächstes Mal, Maku. Kifaru, du kommst meinetwegen. Lass meinen Freund in Frieden. Netter Versuch, Nashorn. Aber das ändert die Lage. Jetzt ist es kein kleiner Imbiss mehr. Wenn es um so einen Riesenhappen geht, braucht man mehr als nur ein Krokodil, um ihn sich zu schnappen. Warte nur, bis ich frei bin, Maku. Nein, ich denke nicht, dass wir das tun. Dann denk noch mal nach, Maku. Die Garde der Löwen. Das geht dich überhaupt nichts an, Kion. Hau ab! Keine Chance, Maku. Weezy! Such dir jemanden, der deine Größe hat. Fende Kimoko! Keine Sorge, Kifaru, du schaffst das! Wollen Sie? Zieh den Fuß zurück und nach rechts. Das andere rechts, das andere rechts. Ist klar. Jetzt stemm dich gegen den Felsbrocken und zieh! Wollen Sie? Oh, was habe ich getroffen? Entschuldige! Nein, das machst du prima! Weiterschwingen, weiterschwingen! Das ist bangatastisch! Das ist keine Mahlzeit wert. Vergesst es! Zu spät, Maku! So geht's dir, wenn du dich mit meinem besten Freund anlegst. Tolle Arbeit, Leute. Danke. Ohne meinen Madenhacker hätte ich das nicht geschafft. Und ich hätte es nicht geschafft ohne mein Nashorn. Madenhacker und Nashorn sind ein Team, weil wir uns verstehen. Ach, Ono. Tut mir leid, aber du kannst nicht mein Madenhacker bleiben. Ich hoffe, du bist nicht zu traurig. Ich komm schon drüber weg. Ja, los! Juhu! Ja, los! Ich muss schon sagen, es überrascht mich, dich hier zu sehen. Ich dachte, ihr zwei seid auseinander. Wer, wir? Niemals! Die scheinen ja einen Riesenspaß zu haben. Ja, toll. Schön, dass ihr wieder zusammen sind. Muss klasse sein, immer einen Freund an der Seite zu haben. Ja. Hey, Ono, willst du mein Madenhacker sein? Ich werde immer dein Freund sein, Banga. Aber meine Zeiten als Madenhacker sind vorbei.